No. Здравия. Danke, meine Leute. Also. Shit, du musst wie ein Flieger, Mann. Manchmal nervig, man muss mich so. Das Einzige, was Klatschen. Flieger machen, ist Nerven und Kacken. Ja, dann kann man die so klatschen. Kannst du mir High Five geben? Nein, heute nicht. Spaß gemacht. Also, wir sind durch. Droppen wir's. Droppen wir's, ne? Droppen wir's. Wollen wir auf, Leute, jetzt. Wollen wir auf drei? Popcorn für eine. Auf drei. Aber sagen wir's. Hä? Okay. Ist gut. Drei, zwei, eins. New Delhi. Oh, fuck. Alter, wird doch abgemacht, Mann. Alter, ich habe für New Delhi gebucht und du? Für Spaß. Ohne mich. Sorry, wir müssen hier einen Cut machen, wir müssen etwas diskutieren. Also, wir haben uns entschieden, wir gehen nicht auf New Delhi, sondern wir fliegen auf die Heiland. Heiland. Und synchron, Mann. Also, warte nochmal. Eins. Warte schon, drei, zwei, eins, T Heiland. Das ist gut. Ja, jetzt ist gut. Wir haben gelesen, es gibt günstige Massagen. Und dann gehe ich. Ich rühre dir jetzt einen Ping-Pong an, Alter. Ah, Ping-Pong-Show. Scherz, wir gehen nicht auf Phuket. Also doch, wir fliegen auf Phuket. Aber wir gehen auf Khao Lak. Genau. Pyjama. Fixe Pyjama. Hässlich ist. Denkst du, Schlaf? Wieso also, ich mir Mühe? Also schlafen tut sie sehr wahrscheinlich schon, aber Im Leben irgendwann, ja. Egal, das ist gesehen. Wir gehen auf die Heiland, auf Khao Lak, wir fliegen auf Phuket. Wir überlegen uns noch, dass wir eine Nacht in Phuket auch übernachten. Irgendwo in so einem Je Hotel. nachdem, wie er sich benimmt. Mit Massagen und so. Thai-Massage. Was schaust du mich so an? Good morning, ladies and gentlemen. Habt ihr gehört? Wir müssen gehen. Emirates Ciao. flight Ciao. EK39. Bist du stolz? Bist du auf die Name? Sehr. Gelandet. Das ist schön geschrieben. Wir sind gelandet. Endlich. Jetzt gehen wir 1,5 Stunden Trip bis zum Hotel. He? Ja. So. Mal schauen, was für ein Trip. Arrivederci. Das Haus in T. Highland. Look at this vegetation. Look at it. Die Massage ist am 10:15 Uhr. Kein Problem. Da habe ich 2 Stunden Geburtstag. Ja, Mann. Und bei euch habe ich mehr als 12 Stunden. Freust dich? Nein. 1 Jahr älter sein. Ich freue mich mehr auf seinen Geburtstag als er. Das heißt auf Geburtstag. Mir ist Geburtstag egal. Ja, auf jeden Fall laufen wir jetzt in die Stadt. Also ja, in die Stadt, aber dort, wo wir Essen und so gesehen haben. Und gehen etwas Schau mal, der essen. Schweizer Fahne dort. Ich bin stolz. Sehen wir's? I don't know. Auf Schweiz. Ja, gehen etwas mampfen. Und in deinen Geburtstag feiern. Schätze mein Geburtstag. Happy Birthday. Happy Birthday, my My dear baby. Hello Leute. Habt ihr schon mal ein Bier mit Hösli gesehen? Das ist Prada-Hose. Ah, das ist Kalthose. Hey. Wir haben vorher zu Hunger gehabt, wir haben es nicht geschafft aufzunehmen, offensichtlich. Oh, warte, jetzt kommen Shots. Gib, gib. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Da jemand in 23 Minuten Geburtstag hat, 22, sorry. Also 22 Minuten hier in Thailand. Ja. In der Schweiz habe ich noch nicht Geburtstag. Wollen wir doch anstoßen. 7 Stunden. Oh, 6,5. 6. 6 Halb, ja. 6,5. Ja. Was bestellt? Was bestellt? Ich habe einen Passion Fruit Mojito und Lemon. Ist das? Nein, Kamikaze. Kamikaze. Genau. Wir sind da in so einer coolen Bar. Okay, danke. Danke, dass ich kann nicht können sagen, was ich bestellt habe. Ist ein bisschen leise geworden. Schau, es überrascht die Leute nicht, was du bestellt hast. Das ist es eben. Einfach mit Gatschen. Ich mache nicht mit diesem Vlog. Cheers! Cheers! Da, ono je ko wrap neki. Wer hat schon Farbe bekommen? Wir melden uns wieder einmal auf keine Mal wieder. Nein, gestern sind Zu fest am Chillen. Wartet auf. Mango Smoothie bestellt und frisch. Es hat eine Panke, aber ich weiß nicht, es geht aus wie so ein Teig. Boah, geil. Teig gefühlt. Seht ihr das? Es wird so aufgepustet. Ja, von dir sind Kokos, Banane Banane. Und Nutella am Nutella. Schluss. Ja. Ganz cool. Und morgen gehen wir etwas Geiles schauen. Jetzt. Muay Thai, aber. Ich kann jeden Tag mit dir Muay Thai. Hey, habe ich Farbe bekommen? Ja, hast du. Ich? Rot, ja. Hey, ich habe die Finger gestört, okay? Hey, liebe Leute. Wir hocken hier schön am Strand. Erste Reihe. Redo Mora. Gin Tonic, ein paar Nüssli. Natürlich haben wir profitiert bei Gin Tonic wegen Happy Hour. Hauer. Happy Hour. Das neue Video ist gerade am Aufladen. Und schaut. Schaut mal, wie schön da aussieht. Schaut mal den Himmel an. Also der der Bootsfahrer hat können 5 Minuten später. Hast du mal so einen Himmel in der Schweiz gesehen? Nein. Auch nicht in Kroatien. Habe ich dir gerade das gesehen? Nein. Das ist echt krank. Erster Abend. Jetzt weißt du, wieso die älteren Leute auswandern. Ja. Also nicht nur wegen dem, sondern auch wegen etwas anderes. Aber das auch. Wunderschön. Schaut das an. Tausend Farben in einem Video. Wow. Irena, sag wegen dem Vlog. Unsere Vlogs kommen nicht täglich raus. Ja. Weil wir halt hier so viel chillen und das interessiert euch nicht. Sondern wir probieren immer 2 Tage und dann machen wir einfach einen Vlog draus. Genau. Morgen ist etwas Cooles geplant. Wir haben es erwähnt, wir gehen go Fight schauen. Aus der VIP sogar. Ich meine VIP, wir bekommen sogar gratis. T-Shirt. Yeah. Yay. Ich hoffe, ich kriege so Blut spritzen. Boah, geil. Aber ja, das ist. Wir sind im Verfallen. Am TikTok-Trend. Wir haben da wow, eine Komarac. Eine Ham Cheese Toast. Das ist, du musst erklären, was es ist, weil vielleicht kennen es Leute nicht. Du kaufst Einfach was? So vorgepackte, vorbereitete Toast. Du gehst an der Kasse und sie machen es dir heiß, er ist sehr heiß, sonst würde ich reinbissen. Und da haben wir noch so einen TikTok-Trend. So einen Trend, den jeder macht. Und wir als Profi-Influencer müssen ja mitmachen. Hä? Natürlich. Aber allein schon wegen dem Kopf würde ich es machen, wie geil es aussieht. Jetzt soll ich mixen? Soll ich es machen? Willst du das oder du? Mach du. Aber bitte doch ein bisschen Eis raus. Hey, wie viel kommt rein überhaupt? Wir machen nach Gefühl. Hälfte, Hälfte. Mehr raus, raus, raus. Ja, das Eis rein da, Kollege. Dann noch ein bisschen raus. Ja, ich glaube, das langt. So lange. Oder? Ja, lange. Weil das andere ist kalt. Aber wie viel Ich kommt? glaube, zuerst Milch. Nein. Wenn ich das, ah, Das zuerst. ist Fanta. Okay. Aber wie viel kommt rein? Ich habe wieder nicht gesehen. Mach Hälfte, Hälfte. Ja. Ist gut so. Ja. Wir sehen es, wir können ja noch remixen, wenn wir es nicht fein Hat einfach Milch mit Fanta. Und nachher gibt es fix Durchfall. Was ist das überhaupt, Alter? Sollen wir probieren? Ja, probier mal nur das. Du mit deiner Laktoseintoleranz. Ist geil? Okay, Milch. Ja. Aber wie viel kommt von da Aber ist rein? nicht zu süß. Alles. Alles? Nein, nicht alles. Mach noch ein bisschen mehr rein. Das ist nicht zu süß. Hey, langt's? Ja, es langt. Wir machen lieber nochmal einen, wenn es uns gefällt. So, Ich muss den Mixer mit da, hä? Ja. Strohhalm ist hier. Aber ich muss erst mixen, ja. Ah, what a color. Da jetzt nicht mehr verstehen. Ah, doch, jetzt. Strahl mich doch, warte. Ja. Komm, komm. Mach du Influencerin. Jetzt probier, komm. Ich hab mal genug reingemacht. Wow. Shit, was ist das, Alter? Zeig mal. Warte. Schon geil. Soll nicht ein bisschen Fanta noch? Hä? Soll noch ein bisschen machen? Mal schauen. Ehrlich mal, ne? Ja. Jetzt probieren. Richtig geil. Probier mal. Hä? Fein. Probieren wir jetzt den Toast. Probieren. Egal, scheiß auf. Ich kenn dich. Du kannst doch halbieren. Halbier uns doch den Toast, Bubi. Ja, schau. Geil, Scheiß. Geil. Toast wird Toast machen. Das ist einfach ein Hype. Oder nicht? Ja. Aber der Toast essen wir nachher oben. Wir haben gegessen. Niemand gesagt. Also, morgen kommen neue Toast Vlogs. ist normal. Adio. Geil. I think you are good on camera. Let's go. It's okay. Do you see my sweat? Do you see my glow? It's the Thailand glow. Look where we're sitting here. Fucking wood, Alter. Huh? The fucking wood. Also, wir haben Essen bestellt. Wir haben zuerst nehmen wir jetzt so Welle. Das sieht so ein bisschen komisch, also nein, nicht komisch, so ein bisschen dodgy aus, sagen wir so. Aber es hat 4,8 Bewertungen. 4,8 oder 4,7? 4,8. Zeig mal rum. Ja. Und was hast du bestellt? Rice with stir fried pork and cashew nuts. Huh? Und du? Chili. Fleisch. Nur Chili-Fleisch. Chili mit Chili. Schweinefleisch mit Chili. Und? Und Spring Rolls. Oh, die sind heiß. Und nachher gehen wir. Tak, tak, tak. Ich zeige Patrick, was passieren wird mit ihm, wenn er nicht auf mich lost. Muay Thai. Muay Thai. Gute. Gute. Was ist? It's no, a little bit spicy. It's spicy. Am, Es ist sehr spicy. Am Schwitzen, ich schätze, oder? Wow. Es ist sehr spicy. Da, wenn ihr jemals in Thailand sind, sagt einfach nicht spicy, es wird so oder so spicy. Egal, wie Alter. wir tun mit dem Bierli löschen. Ja? Aber fein ist es. Ich mache etwas Scharfes, es kommt etwas Süßes. Ist am Essen. Mango Sticky Rice. Und? Ist das erste Mal, dass das ist? Mhm. Und was sagst du zu dieser Kombi? Voll interessant. Also erstens mal, weil der Mango etwa 20'000 Mal besser ist als bei uns in der Schweiz. Und zweitens, weil der Reis, also ja, Reis ist ja so oder so neutral, aber ich glaube, das ist so Kokosmilch oder so, hätte ich jetzt gesagt. Ja, ich würde auch sagen. Ja. Wo man drüber lernt. Ja, du hast einen roten Strich da hinten. Wo? So, oder? Was ist das für ein roter Strich da? Hä? Das ist mein "Ich creme mich nachher ein" Strich. Wie glücklich bist Schau mal an, schau das an. VIP. Schau das an. Ich will Blut sehen und ich will Blut schmecken. Wie nah wir sind, ne? Du? Yay! Ich habe Angst, dass irgendwie Schweiß auf uns Das ist drauf geil, kommt. so ein richtiger Muay Thai-Schlag, so wie Mirko Cro Cop Philipp früher mit rechts, fette Headshot und dann fliegt so Schweiß da. Das ist geil. Cheers! Aber wir zeigen euch noch ein paar Szenen. Ich hoffe, wir können nicht filmen. Scheißegal. Gib rechts, rechts, links! Zeig! Voll in den Kopf hinein, Alter. Nein, nein. สทบีจากยะลานะครับ แล้วก็ขอต้อนรับครับ Rechts, links. จากไป So wie ich dich gelernt habe. Ich habe dir gesagt, voraufladen. มารับชมมวยคู่นี้ด้วยนะครับ มากับทีมงานนะครับว่าอยู่ครับชมมาให้กำลังใจครับมาเองครับนอนมงคลเองครับ Stärker, stärker! Du musst es besser machen. Links, rechts, oben. Genau. Komm, komm. Und was sagst du? Geil, ich will auch mitmachen. Ah, hör auf. Ich spüre gerade den Haar. Da, nicht der zweite ist schon ready dort. Ah, ja. Der Bruder. Schiri, dir wird ja auch eine geben. Mann. แล้วก็ยกสาม Come on! ซ้ายขวาเลยครับสายอาวุธยาวครับเตะครับโอ้ดีดี Down, not down! Nein, ist weg. โอ้ดีดี Fetter Knockdown. เดินโอ้เสียจังหวะครับดีดีโอ้ยาวๆน้องโต๊ะเออจะปิดเกมหรือเปล่าเดินเร็วครับจะปิดเกมนะครับ Weisst, jedes Mal, wenn sie in die Ecke geht, gibt sie ihr einen. Dann können wir sie aber marsch schon. Gib es, gib es. เดินเดินยาวไปเสียบเดดี้ Hey, die Kleine hat verloren, hä? Ich muss sie jetzt umarmen. Warte. Sie tut mir leid. Sie hat verloren, also. Next round. Let's get ready to rumble. Sie brüllt jetzt sicher. Die bekommt ja sicher Schläge vom Trainer. Weiter geht's. พรสวรรค์นะในจังหวะที่นี่ครับซุปเปอร์แมนมาครับขวาสูงกับซุปเปอร์แม Dann น gib da mal eine. Gib da Oleg eine. โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับ Ich will mehr Action, ich will mehr Blut. ชาดำบุกวัดบางลานครับกับ Let's go. ชิลี่เอาละครับอย่างนี้ Gib ihm. Patrick, wie würdest du machen? นักมวยทั้งคู่พยายามนะออกอาวุธวงในครับโอ้โหออกอาวุธวงในครับ They have is a turn exchange weapon inside boxing เอาละครับขวาครับจังหวะนี้แล้วโต้หมัดอุ้ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลือดครับเดี๋ยวได้เลือดเอาเต้านี่มาแล้วครับเสียบซ้ายดักแล้วเสียบครับนี่ครับเอาคืนโชคดีมาแล้วมาแล้วครับบาวีไปด้วยโอ้ยเอาตัวโชคดีนี่สูงกว่านะครับบาวีหัวใจใหญ่กว่าอยู่แล้ว Jetzt sollen sie ein bisschen kuscheln. บาวีแลกกันไปเลย Ellenbogen, Ellenbogen. บาวีเดิน Das nenne ich fair. ดูครับผมมาพอดาวโลกโอ้ไม่กอดครับเอาละครับจบเอ้าเดี๋ยวดูกันต่อนะ Die eine blutet einfach Kollegen. Du hast gesagt, hier gibt es kein Blut. Es gibt Blut. Du hast gesagt, hier gibt es kein Blut. Blut will ich sehen. Aber jetzt ist es spannend geworden. Jetzt ist spannend. Seht ihr das? Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber... Ja, vor allem mit dem ganzen Schweiß, den ich lasse. Was ist? Immer Drogen genommen, Kollege. Ah, die eine, Mann, ganz am Schreien, Mann. Also nicht am Schreien, am Gäussen, als würde jemand verrecken. Was? Am? Gäussen. Was ist das? Noch nie gehört. Was ist das? Bring dir bei. Zentral. Nein, du kommst von Basel, also gibt's das nicht. Bei uns ist das Schreien. Gäussen. Nein, Schreien kann man. Aber das ist so richtig. Nein, das ist Murat. Aber. Ich kann weiter. Soll ich schnell Pause wie Rihanna, weißt du, bei Super Bowl. Halftime Show. Ja. Halftime Show. Halftime Show. Ich glaube, dann ist Halle leer in 2 Minuten. Ja, weil sie mich gehen auf Insta und so besuchen. Dann finden sie die YouTube-Vlogs. Taktik. Folgt uns auf YouTube. Hey Leute, bevor ich an dem, als ich habe aufs WC gehen, bin ich an dem Spieler vorbeigelaufen. Spieler, ist das ein Spieler? Spielt er den Fußball an? Ja, fast. Am Fighter. Fighter. Fighter, oder? Ja, mit dem Fighter bin ich durchgelaufen. Und dann nachher, die schmieren sich mit dem Tiger Balm, Alter. Ich inhaliere das. Lass zu, lass zu. Aber ich finde es sicher. Ja. Was heißt? Was heißt denn? Aua! Ist er aus dem Club? จะไม่กลัวอะไรเล่นกันไปอยู่ครับไม่มีใครยอมใครครับ No one give it to anyone. Vai! ซ้ายครับซ้ายครับโอ้โหดอกแท็ก Alter, Knockout! อย่างนี้เดี๋ยวสนุก Nein, kein Knockout! Bitte gut! ตรง Yeah! Was für ein Knockout! Meine Leute, das haben wir gesehen, Mann. Das haben wir gesehen. Ladies and gentlemen, the winner, Blue Kommen wir an Corner สามทางสามสองของจริญ Ah, da. Einfach ein Kind, Mann. And come to be this woman. Step to the stage from Yellow. Wollen wir nicht umarmen? Und adoptieren. Welcome. This is the boxer, Blue Corner. Was ist das? อยู่ปลายสอทอปิยาระโอ้ยมีบวกเลยครับบวกเลยครับเสียบโอ้ Jawohl! Ja! ไม่แพ้ไม่แพ้ครับอ่ะ Bravo, bravo. สองเท่าว่า Geil, Alter. Wow. แล้วก็คู่วาวีก็โชคดี Alter, Elena voll Adrenalinspiegel, Ja, Mann. 100, Alter. Neues Hobby, neue Der Fight. kann mir aufstehen, Fight ist so nah, ja. Das ist Hat fast nach unserem Sohn geschmissen, Mann. Alter. Und ich kann gewinnen, was denkst du? Ja, fix, fix. Stolz. 100%. Ich schau auf. เดินออกแล้วครับไอ้สายพาแม่ยกที่สี่ยกที่สามนี่มันจะเตะขาซ้ายของยุงลายนี่ชักจะไปเหมือนกันนะครับนี่ครับไปอีกแล้วครับ Keine Chance, hat der andere Mann. Komm, komm in den anderen Mann. เดินอะไรเดินเข้าวงในแล้วครับลุงล่าง Er darf nicht auf ihn reinboxen, wenn er liegt, gell? สายขวาโอ้โหดูครับยุงลายเสียบสู้จริงๆครับหัวใจใหญ่กว่าตับมันเด็กคนนี้ดูกับยุงลายโอ้เสียบครับ Ladies and gentlemen, Mal schauen. Ja? For this man. Wer, unser? And the fighter was designated race in this fight. Are you winner by unanimous decision? Blue. Denkst du, das darf auf YouTube? Nicht. Auf YouTube darf das nicht, nein. Letzte haben wir ein bisschen traumatisiert. Das letzte dürfen wir leider nicht auf YouTube zeigen. Weil das sind Minderjährige, aber, ja, aber Kinder. Ah, Kinder. Ich glaube, was sind sie? Maximum 5. Wenn Ah, überhaupt. Schon 6, 7 Jahre. 6, 6, 7. Aber das ist nicht normal. Nein, vor allem die anderen sind schon rausgetragen. Das ist gesehen vom heutigen Feier oben. Also sonst der Rest top gewesen. Aber das haben wir jetzt nicht, habe ich nicht gebraucht am Schluss. Aber ist geil, oder? Etwas Neues Ja, erlebt. Geil. So. Irena, erzähl den Leuten. Also vom Tag oder von jetzt? Von diesen Tagen bis zu jetzt, was wir aufladen auf YouTube. Ist das Hotel? Wir haben gar keine Roomtour gemacht. Das müssen wir morgen machen, wenn es mal aufgeräumt ist. Gut. Machen wir morgen. Machen wir noch, zu du. Dann noch ein bisschen, wie es am Pool ist, wie es am Strand ist, wie wir am Chillen sind, wie wir Patrick seinen Geburtstag gefeiert haben. Ah, nein, wir haben nichts. Reingefeiert hier auch in dieser Bar. Mit Schöttli. Ah ja, Mama. Das ist ein wichtiger Tag. Wir haben schon gerade gewunken. Ja, dann heute, gestern sind wir am Strand gewesen, sind ein bisschen rot geworden. Dann heute haben wir mega lang geschlafen. Wir haben etwa 11 Stunden geschlafen, Leute. Was steht der Bruder da hinten? Ich weiß auch nicht. 11 Stunden geschlafen, hello! Und ja, dann sind wir am Strand gewesen, dann sind wir go essen zuerst mal. Wir haben zuerst mal Abschied von euch allen genommen, weil wir fast verreckt sind wegen dem Scharfessen. Ah, ja. Schaut ihre Story. Ah nein, Nur für enge Freunde, sorry. Keine Hast du mir Emotionen. ein Nüssli? Mit Basilikum. Nein, ohne bitte. Ist weg. Nein, mach weg. Alles gut. Ja. Nachher sind wir Muay Thai schauen. Erst haben wir noch Massage gegönnt. Ja, fuck, das stimmt. Haben wir Massage bekommen. Ich Thai-Massage, du Rücken-, Nackenmassage. Eine Stunde. Aber gönnen wir uns nochmal. Fix. Was? Und dann nachher. Ja, Aber keine Angst, wir sind zusammen in der Kabine in der gewesen. Kabine gewesen. Heisst, es ist nicht passiert. Irene hat schon Angst, weißt du, auf einen Moment, so tönt so. Irene hat schon Angst, gib zu, du hast nach Ich habe meinen Kopf gelüpft, Alter. Ich tiefer entspannt höre ich das Geräusch. Ah, What the fuck are you doing? Aber es war der Nachbar gewesen, der Happy End bekommen hat. Ja, auf jeden Fall. Ja, dann nachher sind wir ein bisschen noch im 7-Eleven gewesen, haben ein paar TikTok-Trends probiert. Er ist gut. Ja, wir müssen uns noch ein paar Sachen kaufen im 7-Eleven, so Tiger Balm und so. Und weil wir sind alte Leute, wir werden alt, wir brauchen das gegen Schmerzen. Dann sind wir heute So. Was sind wir schauen? Fight! Muay Thai sind wir schauen. Ich meine, Videos, das haben wir schon gesehen. Genau. Ja, zusammenfassend fantastisch gewesen. Morgen geht's weiter. Heisst, das ist Ende von diesen Tagen, Paar Tage, wo sie ja. erzählt hat bis jetzt. Das wird aufgeladen und dann sehen wir den morgigen Tag sehen wir dann mit übermorgen zusammen. Wir teilen immer auf, weil es halt, wir sind mehr am Chillen statt Sachen am Machen und Aber das ist zeigen. schön. Aber wir brauchen es auch, das ist. Freut uns. Wir wünschen euch jetzt sehr viel Spaß mit dem Video. Ich hoffe, ihr genießt es und ich hoffe, ihr schaut unsere weiteren Videos. Bye bye. Bye bye! Tschüss!